sitzt, bereitet ihm einen würdigen Empfang. Ich liebe Quasimodo, der erlaubte König der Narren. Ihr dankenden Glocken, dass sie dich taub gemacht haben. Taub wie eine schlafende Torwächter. Taub wie eine hohle Nuss. Verehrungswürdiger König, lass dich kleiden mit dem Krönungsmantel. Jetzt die Kette. Ja, und die Kette. Oh, der König selbst sieht er aus. Das hätte sie mir nicht antun dürfen. Und wenn sie so vorübergeht, ist es so, als ob man noch niemals eine richtige Frau gesehen hat. Ich weiß gar nicht, ob ich ohne sie noch ins Bett kriechen soll.